Zirkus Hallo, alle zusammen! Hallo! Was ist denn hier los? Zirkus! Ein Zirkus! Oh, verstehe! Jongleur! Ein Jongleur! Akrobatin! Eine Akrobatin! Clown! Und ein Clown? Wow! Manege frei! Pocoyos Märchen Hallo, Pocoyo! Was ist das? Märchen! Es war einmal ein Dinosaurier. Er ging in den Zoo. Der Dinosaurier hatte eine Menge Spaß. Er rief seinen Freund die Ameise an. Der Dinosaurier lud die Ameise ein, mit in den Zoo zu kommen. Die Ameise ging in den Zoo. Aber der Dinosaurier war nicht da. Denn er war im Museum. Der Dinosaurier hatte eine Menge Spaß. Also rief er seinen Freund die Ameise an und fragte, ob er ins Museum kommen möchte. Die Ameise ging ins Museum, aber der Dinosaurier war nicht da. Denn er war im Kino. Ihm gefiel der Film so sehr, dass er seinen Freund die Ameise anrief und fragte ihn, ob er ins Kino gehen möchte. Also sahen sich die Ameise und der Dinosaurier gemeinsam einen Film an. Der Film handelte von einem Zoo und einem Museum und zwei Freunden im Kino. Ende Wir präsentieren euch Pocoyo, den Jongleur. Wow! Ups! Oh je. Und nun Elli, die Akrobatin. Unglaublich! Meine Damen und Herren, Pato, der Klau. Sehr lustig. Was ein wundervoller Zirkus. Der Farbenkreis. Herzlich willkommen zu unserer Show. Und die Farbe des Tages ist... Weiß. Lasst uns alle nach etwas suchen, das weiß ist. Hmm. Etwas in weiß. Findet ihr etwas? Okay, zeigt eure Fotos. Ein weißer Pilz. Eine weiße Tasse. Ein weißer Teller. Gut gemacht. Nun sucht weiter nach weißen Dingen. Ein Computer. Ja, der ist weiß. Ein weiß. Ein weißes Kissen. Ausgezeichnet. Und das? Wisst ihr, was das ist? Ein weißer Bär. Ein weißer Bär. Sehr gut. Ein hoch auf weiß. Ein hoch auf weiß. Elli ist... Elli ist... Ein Akkrobatin. Das stimmt. Pato. Was ist Pato? Ein Clown. Pato ist ein Clown. Pocoyo. Und was ist Pocoyo? Jongleur. Er ist ein Jongleur. Was ein großartiger Zirkus. Willkommen im Zirkus. Seid ihr bereit für die Show? Ja. Hier gibt es einen Jongleur, der mit Bällen spielt. Hier gibt es einen Akrobaten, der fliegt durch die Luft. Und auch einen sehr, sehr lustigen Clown, der euch zum Lachen bringt. Willkommen hier im Zirkus. Genieße hier deine Zeit. Jongleur. Akkrobaten. Clown. Kino. Museum. Zoo. Zirkus. Zirkus. Willkommen hier im Zirkus. Hab ne gute, hab ne gute, hab ne richtig, richtig gute Zeit. Ja. Ja. Vielen Dank.